Ganze Leben ist ein Film. Ja, jetzt bist du live. Okay, bitte, nein! Das ist auch noch. Ja, spült schon die ganze. Also meine Herren, der euch wurscht, das ist der Herr Hoffmann. Grüß euch, servus. Und da hinten, das ist der Herr Thomas wieder. Eine angeregte Unterhaltung über Filmen am Motorrad. Über Videoschnitt, was man nicht Einfach halt mit Relief und 2, 3 Fotos, passt, Leihwand. Daumen hoch. Und die machen wir da so mit 2 Kameras, Mikrofon, Das ist super. nur mitreden, ganze Ich schau mir Scheiß. so immer wieder Und die auf, machen wir so einen Julius. Haken, ha? Ah, Wahnsinn. Ich schau mir so immer auf den Julius von dir, ist eh geil.